Sommer, Sonne, Sommerdrinks. Doch auch beim Cocktailtrinken ist mittlerweile der Wellnessgedanke für viele Genießer wichtig. Weniger Zucker, mehr Regionalität, auch hier die Devise. Und genau so sieht das auch der zweifache Cocktail-Weltmeister Mario Hofferer. Wellbeing-Drinks sind der letzte Schrei, denn heutzutage achten die Menschen, was sie essen, was sie trinken. Jeder denkt viel mehr nach, woher kommen meine Zutaten. Und da bevorzuge ich natürlich selbstverständlich auch sehr viel regionale Zutaten, wie ein Rosmarin, wie ein Basilikum, wie auch verschiedenste Früchte. Und genau daraus zaubert er für uns heute zwei Sommerdrinks, die nicht vor Zucker und Alkohol strotzen. Der Kärntner Bartender hat sich in unzähligen Wettbewerben weltweit einen Namen gemacht. Diesen Sommer gastiert er im Beach Club in Velden am Wörthersee. Hier zeigt er uns seine zwei liebsten Wellness-Drink-Kreationen. Nummer 1, der Liver Flash. Der Liver Flash ist einer meiner Lieblingsgetränke im Bereich der Wellbeing-Drinks und steht dafür für eine absolut tolle und schnelle Leberreinigung, bestehend aus Saft aus zwei Orangen, Saft aus zwei Zitronen. Dazu kommen 5 Knoblauchzehen. Die Basis dieses Drinks kam von einem Ernährungsexperten und ich habe das dann ein bisschen, sagen wir es einmal, genießbarer noch gemacht, denn der Knoblauch, der muss ein bisschen auf die Seite gedrückt werden, da man diesen Drink ja morgendlich auf nüchternen Magen genießen sollte. Damit der Knoblauchgeschmack nicht dominiert, vermischt er ein Glas frisch gepressten Orangensaft mit dem von 2 Zitronen. Dazu 3 Stück Knoblauch, ein ca. 5 cm langes Stück Ingwer, am besten auch mit Schale, da in der Schale sehr viele Vitamine sind. Und dann wird das Ganze noch gewürzt mit etwas Saphirsalz. Rosa Salz ist ja eines der gesündesten Salzarten. Um die Verdauung anzuregen, noch etwas Chili dazu. Jetzt wird das Ganze aufgemixt. Und ab damit ins Cocktailglas. Weiter geht's mit Marius nächsten Wellbeing Drink. Nummer 2, der Basilikum Ingwer Booster. Dieser Drink schmeckt nicht nur sensationell. Sensationell ist auch, dass man viele dieser Zutaten in seinem Garten findet, wie zum Beispiel den Basilikum. Dieser wandert als erster in den Shaker. Des Weiteren ein ca. 3 cm großes Ingwerstück mit der Schale, wo die ganzen Vitamine und Inhaltsstoffe auch vorhanden sind. Dazu gebe ich jetzt ca. 10 cm frisch gepressten Orangensaft und etwas frische Zitrone. Mit ein paar Eiswürfeln wird der Drink aufgemixt. Hier sprudeln die Vitamine. Mit einem Schluck Soda wird der Drink noch erfrischender. Zum Schluss noch mit getrockneten Orangenscheiben verzieren, dazu noch etwas Basilikum und schon können wir anstoßen mit 2 Drinks, die nicht nur für gute Sommerlaune, sondern auch für wahres Wohlbefinden sorgen.